beim Turbo 8 Channel heute mit einer geilen Vorstellung, und zwar die TB 5600. Ein bisschen ein Unterschied zu der Originalen habe ich da schon, weil ich habe die selber gemacht, also mit Verbesserungen aber, weil wenn man sich schon eigene macht, muss man es natürlich besser machen wie die Originale oder gar nicht modden, ja. So sehe ich das. Weil manche sehen das so, okay, modden, oh, das hört sich so negativ an. Oder das hört sich so mangelhaft an, so als ob man sich die Originale nicht leisten kann oder so. Aber so ist es nicht. Manchmal lohnt sich die Originale einfach nicht, ja, weil die einfach zu teuer ist, übertrieben. Und für die Funktion, die es liefert, wo man sich sagt, okay, ich kann es irgendwie selber machen. Und dann aber es dafür besser machen. Darum geht es jetzt. Und bevor das alles weitergeht, bevor ich das erkläre und hier die Tourback schon mal im Voraus hier, wollte ich erstmal sagen, Dankeschön für die Klicks für dieses Jahr 2022 und davor. Ich freue mich über jeden, ja, über jeden Like natürlich, wie der andere auch, der denkt, okay, hier applaudiert jemand, bla bla bla. Natürlich über jeden Comment freue ich mich auch und jedes Abo. Ich habe richtig coolen Content vorbereitet für dieses Jahr. Ich hoffe, es passt im Zeitplan und bekommt nichts dazwischen, weil letztes Jahr war ziemlich knapp. Aber ja, kontinuierlich geht's ab, ab, ab. Aufwärts, will ich damit sagen. Okay, jetzt geht's weiter und freut euch drauf. So, jetzt mal eine andere Art von Unboxing, weil normalerweise hat man da eine Verpackung vor sich und ja, wie gesagt im Voraus, das hier ist eine eigene Mod, die ich selber bearbeitet habe. Ja, nähere Details jetzt dazu. Und zwar habe ich mir dieses Modul mit Gehäuse und so weiter anderswo beschafft. Ich habe mir jetzt erstmal dieses Gehäuse hier mit Lünette. Warte mal, ich hole es mal kurz raus hier. So. Näher hier. Ganz schön. Also ich habe mir das Gehäuse hier mit, ja, eigentlich alles, das ganze Gehäuse hier mit Glas und alles, mit dem Pushern, habe ich mir gekauft gehabt. Ohne Modul und alles. Dann habe ich mir die DW geholt, die 5600, das Modul ausgebaut und hier eingefügt. Ja, das war eigentlich das Einfachste. Deswegen ist hier auch jetzt kein Wasserzeichen, wenn man drauf drückt. Was ich auch nicht brauche, weil ein Kumpel von mir hatte das Modul von der TB mit diesem Wasserzeichen innen drin. Da steht dann Shock Resistant oder sowas, wenn man draufklickt. Da kann man aber die Zeit nicht so gut ablesen. Es hat mich angekotzt, hat es mir geschickt. Ich habe es mir angeschaut, ich fand es nicht schön. Deswegen habe ich die jetzt einfach mit dem Original DW ausgestattet. Ich hatte ja noch 2 Uhren über, habe ich mir gedacht, komm, machen wir das raus. Die Backplate habe ich dann auch davon übernommen, von der DW 5000. 600 steht auch hier drauf. Mit dem Modul 3229. Seht ihr hier in dem kleinen Kästchen. Neben Casio steht immer die Modulbezeichnung. Ja, und wenn ihr günstig so ein Stil, eine TB haben wollt, führt kein anderer Weg dran vorbei. Es ist richtig schwierig, so ein Gehäuse noch zu finden mit dem Originalglas. Normalerweise kommt die Uhr, die 5600 TB 1ER, so heißt die Bezeichnung in Europa, auch mit solchen Resin oder was weiß ich, Bänder. Jetzt kommt die Überraschung. Für mich finde ich das hier besser. Ich kann euch mal kurz zeigen. Weil, ja, es muss schon gemütlich sein und schön am Gefühl so am Arm. Und zwar, die kamen zwar hier mit solchen Bändern an, ja, aber wer geschultes Auge hat und wer sich ein bisschen auskennt mit G-Shock, weiß ganz genau, dass die hier von minderer Qualität sind. Das sind die in Thailand hergestellt wurden oder China, teilweise glaube ich auch, wurden manche hergestellt.
Das steht auch hier auf dem Metall drauf, also auf der Schließe hier steht dann drauf Thailand. Seht ihr das? Ja? So, das ist die Originale von der DW. Die habe ich weggenommen, weil die mir einfach zu sperrig ist. Das gefällt mir nicht, so für Kindergarten-Style. Dann habe ich das hier, weil ich keine Verwendung dafür habe. Seht ihr schon, wie die Qualität besser ist? Und zwar ist das nichts Geringeres. Warte mal, ich muss ein bisschen hier die Schärfe rein. So ist das nichts Geringeres als auch die legendären Bänder aus Japan. Ja, seht ihr an der Schließe hier vorne gleich. Aus Japan, und zwar von der 5000er 1ER 5000U. Die legendäre Uhr hier. Da ist auch die originale Lünette am Gehäuse. Die ist ja auch aus diesem japanischen Material hier gemacht. Deswegen ist es so soft, so schön anzufühlen auf der Haut. Eine ganz andere Welt. Also die Bänder hier, ja, sagen auch viele, dass es einfach unmöglich mit diesen anderen Bändern zu vergleichen ist. Hier habe ich die V2-Bänder drauf gemacht. Das finde ich persönlich schöner auf der 5000er. Deswegen hatte ich dann dafür keinen Gebrauch mehr. Die lagen dann einfach in der Verpackung. Dann habe ich gedacht, komm, statt dir eine Throwback zu kaufen, was weiß ich, eine total unnötige, ja, für die Bänder zu zahlen sozusagen, ich weiß nicht, also ich habe eine Throwback gesehen letztens für 1000 Euro, so ein Quatsch, das ist überhaupt nicht wert. Einfach das Gehäuse hier kaufen für 40, 50 oder 60, egal. Dann die alte DW muss man halt opfern sozusagen. Und macht man halt hier dieses Modul rein von der anderen Uhr, macht die Caseback drauf von der anderen Uhr, die Schrauben von der anderen Uhr. Dann die Dichtung, da drin ist ja so ein Dichtungsring, das muss man natürlich auch dann wegnehmen und hier drauf machen, das wird nicht mitgeliefert mit dem Gehäuse. Und dann könnt ihr es aufwerten, je nachdem, ob ihr das hier, die Bänder hier habt, die kosten ja auch ziemlich viel, wenn man die neu kauft. Aber wenn ihr so wie ich schon eine habt und die Bänder irgendwie über habt, ja, dann macht doch das hier drauf und macht euch eine individuelle, viel geupdatetere, geilere Uhr. Wartet mal kurz, ich ziehe sie kurz an. Ja, das ist halt heute ein bisschen ein kürzeres Unboxing oder Präsentationsvideo, weil ich ja schon, ja, weil es mein eigenes Ding ist, was ich hier gemacht habe. Aber das macht hier keinen Abbruch. Die Qualität ist da, könnt ihr ja sehen. Und diese Uhr, die ist einfach geil. Schon was es sagt, Throwback. Also es wirft einen zurück in die alte Zeit von den ersten G-Shocks. Ja, 1983 wurde doch die erste G-Shock gebaut, die 5000er. Dann ein paar Jahre später, weil einfach zu wenig Farben auf der Liste waren, immer schwarz, haben sich auch Rennfahrer und andere Teams, was weiß ich glaube Firmen haben sich bei denen auch gemeldet, haben gesagt, könnt ihr andere Farben machen. Dann hat G-Shock Casio einfach mal eine gelbe rausgeworfen, könnt ihr auch im Internet mal schauen. Die gelbe, ich glaube 5000R oder sowas hieß die, ich weiß jetzt nicht genau, könnt ihr mal im Internet recherchieren. Ähm, und die war die erste Farbe sozusagen außer der schwarzen, die Casio produziert hat in Gelb. Und ich glaube, das ist wie eine Hommage auch wieder an die alten Zeiten, dass man hier Gelb nimmt. Und was ich geil finde, ist halt richtig Retro-Style. Hier dieses Orange, Illuminator, Start, Stop, Electroluminescence Backlight. Und ja, da ist noch das alte Licht drauf mit dieser Inlay, also Inlay. Da ist damit dieses Strom, wenn das hier per Klick durchfließt, dann wird diese Platine innen drin mit Strom versetzt und dadurch erhält dann dieses Bild ein bisschen diese grünere Farbe, was mit LED nicht passiert. Das ist das Besondere an diesen Electronic Backlights, Luminescence meine ich. Ja, richtig coole Sache. Die Technologie ist halt alt. Und wenn man es so oft nutzt, das ist halt nach ein paar Jahren halt, dann
ja, wird es halt irgendwie anders, so verbraucht sich halt irgendwie und wird schwächer. Deswegen nutze ich auch die Taste. Eigentlich so oder so nutze ich sie, wenn ich auch bei LED, wer braucht das schon? Aber es ist halt schön, dass die Farbe so richtig Alien-Style-mäßig aussieht. Es erinnert mich ein bisschen an diese Alien-Filme. Ja, ihr wisst ja, dieses mit diesem Tracker in der Hand, wo die Frau, ich habe jetzt vergessen, wie die heißt, Ripley, genau, Ellen Ripley, die hat ja mit diesem Backtracker da, wo diese Töne mit von sich gibt, von dem Radar, wo sie erkennen kann, hier ist der Alien, gell? Da hat sie ja dann geguckt und da war das Licht ja auch so ähnlich wie bei dem hier und das erinnert mich an diese alten coolen Filme. Deswegen ist es auch cool, so eine G-Shock zu haben mit Elektrolumineszenz Backlight. Okay, das war's auch schon mit dem Video. Ich zeige euch noch ein paar Screens. Und ey, gebt euch doch mal bitte diese Uhr, Mann. Ey, die sieht so krank geil aus. Jetzt hier auf dem Handy, warte, ich mach mal das Licht aus hier. Ich habe hier im Hintergrund Licht. Jetzt hier im Licht sieht es auch strahlend aus, also müsst ihr euch draußen mal vorstellen, wie das poppt. Mein Gott, ist die geil. Da kann man echt nichts weiter sagen. Hier. Jetzt mache ich nur noch ein paar Aufnahmen hier in einer anderen Perspektive auf. Ich finde die Farbe richtig schön. Ich gehe mal ein bisschen ans Licht. Draußen auf dem Balkon. Damit man sehen kann, wie es draußen aussieht. Boah, scheiße, es regnet. Hier hat so einen leicht retro-styligen Gelbton, was meiner Meinung nach das noch cooler macht mit diesem Band hier, mit der 5000er Band. Ja, also wie gesagt, eine geile Uhr, richtig cool, könnt ihr euch selber machen, braucht ihr, also wenn ihr dieses Gehäuse findet, macht's am besten, hey, gibt kein Geld aus für den Quatsch. Für 1000 Euro für die originale Uhr ist kein Wert. Dann macht gleich ein 5000er Band drauf, das fühlt sich viel angenehmer an als der Dreck. Und ja, also bis zum nächsten Mal, hier Turbo 108 Channel in the house. Lasst doch einen Comment da, falls ihr irgendwas sehen wollt oder Fragen habt oder so weiter. Und ein Like. Ja, Abo wäre cool. Auf jeden Fall, dann könnt ihr immer wieder sehen, wann ich ein Video gemacht habe. Und ich werde euch mit Content auf jeden Fall dieses Jahr zerbomben, das sage ich euch, ey. Ich habe alles Mögliche hier, ich habe mir ein paar Uhren besorgt, Autos. Ja, mal gucken. Und ich erkläre natürlich auch den Hintergrund hinter allem, was ich habe und wie das zustande gekommen ist irgendwann mal. Und ja, ihr könnt euch auf jeden Fall drauf freuen. Ja, ist ein bisschen mit dem Fokus und heute ein bisschen ein Problem. Ey, Mann. Ich genieße diese Uhr einfach. Es macht so viel Spaß, diese zu tragen. Okay, und ja, viel Spaß für das Jahr 2023. Viel Glück und alles Erfolg und so weiter für euch alle. Also, bis dahin. Tschüss.